Y hoy nos toca hablar sobre la tierra prometida. Heute wollen wir über das verheißene Land reden. La tierra prometida es la tierra de abundancia, Es ist ein Land des Überflusses. donde no falta nada. Da fehlt einfach gar nichts. Hay provisión en la tierra Es prometida. gibt Versorgung in diesem Land. Hay multiplicación en la tierra prometida. In dem verheißenen Land gibt es Vermehrung der Dinge. Y mucho se ha hablado acerca de la transición del pueblo de Israel hacia la tierra prometida. Und wir haben schon viel darüber gesprochen, über diesen Veränderungsprozess, der stattfindet bei diesem Umzug vom Volk Gottes hin zu diesem verheißenen Land. Posiblemente hayas escuchado alguna vez esta historia. Vielleicht hast du diese Geschichte irgendwann mal gehört. El pueblo de Israel estaba en esclavitud en Egipto Das Volk Israel war in Sklaventum in Ägypten gefangen y estaban desesperados en su situación. und sie waren total verzweifelt in ihrer Situation. Y Dios trabajó y luchó para su bien. Aber Gott hat sich eingesetzt und für sie gearbeitet, damit ihnen Gutes widerfahren konnte. Y les dijo, yo les voy a liberar de la esclavitud. Und er sagte, ich werde euch von dieser Sklaverei befreien Y no solo eso, les voy a llevar a una tierra donde fluyen leche y miel. und ich werde euch nicht nur von dieser Sklaverei befreien, es ist viel mehr, ich werde euch in ein Land reinbringen, wo Milch und Honig fließt. Es la tierra prometida. Das ist das verheißene Land. Entonces levantó a Moisés para liderar al pueblo que salga de la esclavitud. Also hat er den Moses auserwählt, damit er das Volk Israel von der Sklaverei befreien würde. 40 años pasaron el tiempo de prueba en el desierto. Und Israel zog nun in die Wüste und wohnte dort während 40 Jahren unter verschiedenen Prüfungen. Y después Josué fue el escogido para llevar al pueblo de Israel del desierto a entrar en la tierra, al tomar la tierra que Dios les había prometido. Und dann war es Josua, der Auserwählte, der das Volk Israel aus der Wüste ins Land Kanaan hineinführte. Entonces me adelanto un poco y les digo ya desde ya que hay una tierra prometida para nosotros también. So, ich nehme das schon etwas vorweg und ich sage euch, es gibt auch ein verheißenes Land für uns. Hay promesas de Dios que Él ha proveído para nosotros para vivir una vida abundante. Er hat Verheißungen gegeben, dass wir ein überfließendes Leben führen würden. Ahora, no creo que hay persona aquí que no desea tener éxito en su vida. So, ich kann mir nicht vorstellen, dass es hier irgendeine Person in dieser Versammlung gibt, die sich nicht Erfolg in ihrem Leben wünscht. Todos anhelamos vivir una vida que tiene sentido. Wir wünschen uns alle, ein Leben zu führen, das Sinn hat. Todos queremos cumplir algún propósito y saber que nuestra vida hace una diferencia. Wir wollen eine Absicht oder ein Ziel verfolgen. Wir wollen sicher sein, dass unser Leben eine Veränderung verursacht. Y queremos saber que tenemos éxito. Und wir wollen wissen, dass wir dabei Erfolg haben. Entonces, ¿por qué tantas vidas terminan en fracaso? Und dann ist die Frage, also warum gibt es dann so viel Misserfolg in den verschiedenen Leben? Si eso está dentro de nosotros, Wenn Gott diesen Wunsch nach Erfolg in uns hineingesetzt hat. ¿por qué las cosas se descomponen tanto? Warum gehen die Dinge dann in unserem Leben kaputt? Y aunque todos aspiran hacia el éxito, Und wenn gleich auch alle sich danach sehnen, Erfolg zu haben, muchos terminan levantando campamento en algo en su vida que es mucho menor a eso. dann sind doch sehr viele Leute, die unterwegs irgendwo hängen bleiben, ihre Zelte aufschlagen, bei einem Punkt, der viel niedriger ist als das, was sie eigentlich erreichen könnten. Entonces necesitamos entender que la tierra prometida no es algo automático en el cual entramos, hay un proceso. Also wir müssen verstehen, dass das verheißene Land nicht etwas Automatisches ist, in das wir hineingeraten, sondern das hat einen Prozess, da hineinzukommen. Yo podría hablar de las promesas de Dios para nosotros que son fantásticos y que son muy buenos, pero yo quiero hablar más bien de el fundamento de lo que está detrás de las promesas. Also ich könnte jetzt über die Verheißungen reden, aber ich möchte vielmehr über die Grundlagen sprechen, die dahinter stehen. Para dar otro ejemplo, aquí tengo un durazno. Also ich habe hier ein Durazno. Was ist das? Eine Pfirsich. Una vez cuando nos fuimos cuando vivimos en Canadá, hice un viaje con mi papá y con mi hijo hacia Kansas en Estados Unidos. Einmal, als ich in Kanada war, haben wir eine Reise unternommen mit meinem Vater und mit meinem Sohn nach Kansas.
Y ahí vive la mayoría de la familia de mi papá. Und in dieser Gegend wohnt der größte Teil der Familie meines Vaters. Y también nos fuimos a visitar a un compañero de colegio de años atrás de él. Wir besuchten auch dabei einen Schulkollegen von Jahren zuvor, den ich getroffen hatte. Y él tenía un huerto de Und duraznos. er hatte einen ganzen Garten mit Pfirsichen. Y entonces nos invitó y justo fue el tiempo de cosecha de duraznos. Und er lud uns ein und es war gerade die Ernte von Pfirsichen. Yes. Ja. Entonces nos invitó a salir a su huerto Also sind dann in den Garten gegangen y nos dijo que podíamos comer lo que queríamos ahí. und er sagte zu uns, ihr könnt essen, so viel ihr wollt. Y eran de los duraznos más sabrosos y jugosos que en mi vida yo había Und das waren saboreado. die saftigsten und die schmackhaftsten Pfirsiche, die ich je in meinem Leben gegessen habe. Entonces el durazno representa las promesas de Dios. Also der Durazno, die Pfirsich, die repräsentiert jetzt die Verheißungen Gottes. Y yo podría hacer una entrega de duraznos Und ich könnte aquí jetzt para todos, eine Pfirsiche für jeden geben, pero más vale que yo les llevo al huerto aber es wäre doch viel besser, wenn ich euch in den Garten reinbringe, nicht wahr? para que los que realmente desean pueden buscar todo lo que quieren. Damit diejenigen, die wirklich einen Wunsch danach haben, wirklich so viel zu sich nehmen können, wie sie wollen. Espero que después de la prédica van a tener todo lo que necesitan para que las promesas de Dios vuelvan realidad en sus vidas. Und ich hoffe, dass nach dieser Botschaft ihr alle in der Lage seid, all die Verheißungen in euch aufzunehmen, die Gott für euch hat. Entonces vamos a mirar a varias instancias donde Dios proveyó una tierra prometida. So, wir werden uns jetzt verschiedene Momente, Instanzen angucken, in denen Gott ein verheißenes Land gab. Y en esto vamos buscando patrones. Und wenn wir da durchgehen, suchen wir nach einem Verhaltensmuster oder einer Linie. Y vamos a entonces mirar a la primera tierra prometida. So, wir schauen uns zuerst einmal das erste verheißene Land an. La primera tierra prometida fue el jardín de Edén. Dieses erste verheißene Land war natürlich das Paradies. La Biblia dice que Dios creó al primer hombre llamado Adán. Die Bibel sagt, dass Gott den ersten Menschen geschaffen hat. Er nannte ihn Adam. Pero también dice que Dios creó un jardín Aber es heißt auch, dass Gott einen Garten schuf. y que Dios le tomó a Adán y lo puso en el jardín. Und Gott nahm den Adam und setzte ihn in den Garten ein. Génesis 2:15, Dios el Señor tomó al hombre y lo puso en el jardín de Edén para que lo cultivara y para que lo cuidara. In Genesis 2, Vers 15 sagt es, Jahwe Gott brachte also den Menschen in den Garten Eden, damit er diesen bearbeite und beschütze. Entonces el hombre no fue creado dentro del jardín, Also der Mensch wurde nicht in diesem Garten geschaffen. sino el jardín fue creado para el hombre. Der Garten wurde vielmehr für den Menschen geschaffen. Y lo que vemos aquí, que el jardín es algo distinto a todo el resto del mundo. Und wir sehen, dass der Garten auch ganz anders war wie der Rest der Welt. La distinción es que en el jardín hay orden, Der Unterschied war nämlich, dass in diesem Garten Ordnung herrschte. hay propósito para todas las Es plantas. gab einen Sinn, ein Ziel für all die Pflanzen. El jardín es algo fructífero Der Garten war ein fruchtbarer Boden y el jardín es un lugar donde hay multiplicación. und in dem Garten gab es auch Vermehrung. Entonces, qué apropiado que fue después de que Dios le puso a Adán dentro de este jardín, que también dentro del jardín creó su contraparte. So, das war also total im Sinne, machte total Sinn, dass Gott innerhalb von diesem Garten dann auch das Gegenstück zu Adam machte, nämlich seine Frau. Sí, esto fue la mujer que Dios creó Das war die dentro del Frau, jardín. die Gott für Adam machte, die machte er im Garten. Y fue así, Dios le asignó a Adán dar nombres a todos los animales. Gott hatte ja dem Adam gesagt, dass er Namen an alle Tiere geben sollte. Pero en este mismo tiempo, él vio que cada animal tenía su contraparte. Aber er sah dabei, dass jedes Tier sein Gegenstück hatte, also männlich und weiblich. Entonces, esto despertó un anhelo dentro de él. Und das weckte eine Sehnsucht in ihm. Todos tenían su contraparte, Jeder hatte sein Gegenstück, solo Adán no tenía su nur contraparte. Adam hatte niemanden. Entonces, y Dios permitió este proceso para que Adán sienta este hambre y deseo por compartir la vida. Und Gott nutzte diesen Wunsch in Adam aus,
den Wunsch, nämlich sein Leben mit jemandem zu teilen. para que él podía saciar este hambre que él tuvo en el momento de su cumplimiento. Und er würde in dem Moment, wo sich dieses erfüllen würde, würde er diesen Wunsch gesättigt, erfüllt kriegen. Entonces Dios saca una costilla de su costado y forma a la mujer y la trae a él. Also nimmt Gott eine Rippe aus dem Adam heraus und macht eine Frau daraus und bringt sie dann zu Adam. Y es tan chistoso leer la historia porque hasta ahí Adán está haciendo lo que le corresponde, está cumpliendo con su rol de dar nombres a los animales. Und eigentlich ist das witzig, wenn man die Geschichte liest. Er war nämlich total damit beschäftigt, das zu tun, wozu er geschaffen wurde, nämlich Namen an die Tiere zu geben. Esto es un león, Dies ist ein Löwe, esto es un tigre, das ist ein Tiger, eso va a ser elefante. das wird mal Elefant heißen. Después Dios le trae a la mujer Und dann bringt Gott eine Frau zu ihm. y él dice, ¡pum! Und dann reagiert er und sagt, wow. Y comienza a ser todo un poético. Und dann fängt er an, ein Dichter zu werden. Esto es hueso de mi hueso. Das ist Knochen von meinem Knochen. Esto es carne de mi Das carne. ist Fleisch von meinem Fleisch. Y creo que le tomó como 0,05 segundos para darse cuenta que la mujer tenía otra anatomía que él. Und ich glaube, das hat ihm nur einen Bruchteil einer Sekunde gedauert, bis er merkte, dass die Frau eine ganz andere Anatomie hatte wie er. Y no solo se dio cuenta de la diferencia, sino que le llamó mucho la atención que no era cualquiera la diferencia. Und es fällt dabei auf, dass Adam auch merkt, das ist nicht irgendein Unterschied, der ist sehr spezifisch. Sino que juntos fueron como un rompecabezas que se unía perfectamente en el lugar más íntimo de su cuerpo. Er merkte, dass sie beide wie ein Puzzle waren, das perfekt zusammenpasste, auch in ihrem Leib. Entienden, esto es creación de Dios. Versteht ihr, das ist Schöpfung Gottes. Esto es el jardín de Dios para un matrimonio. Das ist der Garten Gottes für eine Ehe. Y dice que en ese tiempo el hombre y la mujer estaban desnudos, pero ninguno de los dos sentía vergüenza. Und das heißt, dass Mann und Frau beide in der Zeit nackt waren, aber niemand von ihnen fühlte Scham. Hacían lo que hacían. Sie machten, was sie taten. Fue todo un descubrimiento. Es war eine ganze Entdeckungsreise. Y lo hacían en la misma presencia de Dios. Und das geschah alles in der Gegenwart Gottes selbst. Porque no había vergüenza, no había nada para esconder. Denn es gab nichts zu verstecken, es gab keine Scham. Porque estaban en pacto el uno con el otro. Denn sie standen im Bund miteinander. Y estaban en pacto con Dios. Und sie waren auch im Bund mit Gott. Y no había ninguna razón por esconder cualquier cosa. Und es gab keinen Grund, um irgendetwas zu verstecken. Esto es un cuadro de la provisión de Dios para el matrimonio. Und das redet von der Versorgung Gottes für die Ehe. Y solamente se encuentra en su jardín. Und das finden wir nur im Garten Gottes. Entonces vemos el cuadro completo del jardín de Edén. So, wir sehen hier das Gesamtbild des Garten Edens. Que Dios preparó todo. Gott hatte alles vorbereitet. Lo preparó para que el hombre y la mujer encuentran placer. Er hatte den Garten Eden so geschaffen, dass die Menschen dabei Befriedigung finden Que würden. podían disfrutar de la vida. Dass sie das Leben genießen konnten. Pero más allá de eso proveyó todo para que haya multiplicación. Aber er hat auch alles vorgesorgt, damit es auch Vermehrung gab. Todos dentro del jardín todo lo que vivía tenía la capacidad de multiplicarse. Alles, was es dort im Garten gab, hatte diese innere Fähigkeit, sich zu multiplizieren. Los árboles frutales venían con su semilla incorporado. Die Bäume, die dort im Garten wuchsen, die hatten Samenkörner, die waren mit eingebaut. Y ahora las personas también tenían la capacidad de multiplicarse. Und jetzt hatte auch der Mensch die Fähigkeit bekommen, sich zu vermehren. Existían todos los componentes para que a pasar del tiempo Und es gab alle Komponenten, alle Bestandteile waren da, damit während und durch die Zeit hindurch este jardín por el cual Adán era administrador iba a aumentar. dass dieser Garten, in dem Adam ja der Verwalter war, dass dieser Garten wachsen würde. Hasta que toda la tierra sea el jardín de Edén. So lange, bis die ganze Erde sich in einen Garten Eden verwandeln würde. Esto fue el propósito de Dios desde el comienzo. Das war von Anfang an die Absicht Gottes dabei gewesen.
Entonces, ¿qué pasó? Und dann, was geschah? Entró el enemigo de Dios en forma de serpiente So, da kam der Feind Gottes in Form einer Schlange y les introdujo a Eva a la fruta prohibida. und er führte der Eva diese verbotene Frucht vor. Y otra vez despierte un deseo dentro de Eva. Und wieder entsteht dieser Wunsch in Eva, Cuando el serpiente dice, Dios no les permite tocar tomar este fruto porque sabe que en el momento que coman de este fruto, sus ojos van a ser abiertos y van a ser como in Dios. diesem Moment, wo die Schlange zu ihnen sagt, solltet ihr nicht von dieser Frucht essen. Es ist vielmehr so, dass wenn ihr davon esst, dann werden eure Augen geöffnet werden und ihr werdet verstehen den Unterschied, welches gut und böse ist. ¿Entienden cuál es el gancho ahí? Versteht ihr, wo der Haken liegt in dieser Bemerkung? La mentira es lo siguiente. So, die Lüge ist folgende. Dios está reteniendo algo de ti Gott enthält dir etwas. para que tú podrías disfrutar de mayor forma Du könntest eigentlich mehr genießen, si lo harías de tu propia manera. wenn du das auf deine eigene Art und Weise tust. Entonces, tú ahora eres administrador del jardín, Du bist jetzt nur der Verwalter dieses pero Gartens, tú podrías ser el dueño. aber du könntest der Eigentümer Tú des Gartens podrías sein. formar tu propio jardín. Du könntest ja deinen eigenen Garten Esto aufziehen. es la esencia de la mentira que les llevó a comer de esta fruta a Adán y Eva. Und das ist das Wesen der Lüge, die Adam und Eva dahin brachte, dass sie diese Frucht aßen. Y a consecuencias de querer ser su propio Dios, ellos fueron expulsados de su tierra prometida. Und auf der Grundlage ihres Wunsches, selber Gott zu sein, wurden sie aus diesem Garten herausgeworfen. Y Dios dice en Génesis 3:22, el ser humano ha llegado a ser como uno de nosotros, pues tiene conocimiento del bien y del mal. No vaya a ser que extienda su mano y también tome del fruto del árbol de la vida y coma y viva para siempre. In 1. Mose 3,22 heißt es dann, nun ist der Mensch wie einer von uns geworden, sagt Gott. Er erkennt Gut und Böse. Auf keinen Fall darf er jetzt auch noch vom Baum des Lebens essen, um ewig zu leben. Una provisión del jardín de Dios para ellos fue la vida eterna. So eine Versorgung, die Gott für sie dort im Garten hatte, war nämlich ewiges Leben gewesen. Es un fruto del jardín de Dios. Das ist eine Frucht, die im Garten Gottes wächst. Pero Dios dice, una vez que entró la contaminación del pecado, dice, ellos no podrán tener más acceso al árbol de la vida. Aber Gott sagt, nachdem diese Verunreinigung durch die Sünde in das Leben dieser Menschen im Garten hineingekommen ist, haben sie nicht mehr Zugang zum ewigen Leben. Entienden que Él lo hizo para el bien de la humanidad. Versteht ihr? Das hat er getan, weil das gut für die Menschen war, wenn sie nicht ewig leben würden in diesem Zustand. Imagínense el desastre en el cual íbamos a vivir si personas contaminadas con pecados iban a tener la capacidad para vivir para siempre. Stellt euch das einmal vor, was das für drastische und dramatische Folgen haben würde, wenn ein Mensch, der so mit Sünde befleckt und verunreinigt ist in seinem Inneren, jetzt auch noch ewig leben würde. Por lo tanto, fueron expulsados del jardín de Edén. Also hat Gott sie aus dem Eden rausgeworfen Ya no tenía más acceso a los beneficios que proveyó el jardín. und sie hatten nicht mehr Zugang zu den Vorteilen, die der Garten Eden in sich hatte für sie. Pero Dios tenía que encontrar otra manera. Aber Gott musste eine Lösung jetzt schaffen. Después pasamos al segundo escenario. Jetzt gehen wir zur zweiten Szene. Eso fue el escenario que es después del diluvio. Das ist die Szene, die auftritt nach der Sintflut. Porque a consecuencia de entrar la contaminación del pecado en los humanos, Denn nach den Folgen, die der Eintritt der Sünde in den Menschen brachte, cada vez la maldición y la maldad fue mayor en la tierra. jedes Mal wuchs die Bosheit und die Folgen der Bosheit in den Menschen. Hasta que la misma genética de las personas y de los animales fueron contaminados. Sogar das Erbgut der Menschen und der Tiere wurde verändert oder beeinflusst dadurch. Y dice que todos sus pensamientos fueron para el mal todo el tiempo. Die Bibel sagt sogar, ihr Denken und Trachten, das Denken und Trachten der Menschen war böse von Anfang an. Pero dice que Noé encontró gracia en los ojos de Dios. Nur Noah fand Gnade vor den Augen des Herrn. Entonces Dios le mandó crear un barco Also gab Gott Anordnung, dass Noah ein Schiff bauen sollte.
que fue su forma de escapar de la inundación que venía. Und das würde die Art und Weise sein, wie sie dieser Flut, die kommen würde, wie sie der entgehen konnten. Para él y para su familia y para los animales que Dios había seleccionado para sobrevivir. Das war eine Lösung für Noah, für seine Familie und für die Tiere, die Gott ausgewählt hatte. Entonces, después de ese diluvio, la tierra fue limpiada de toda contaminación. Era como un nuevo comienzo. So, nach dieser Sintflut war die Erde gereinigt von aller Verschmutzung sozusagen. Es war ein neuer Anfang. Y es otra vez una oportunidad que Dios le dio a la humanidad para comenzar de nuevo. Und das ist wie wenn Gott eine neue Gelegenheit, der Menschheit eine neue Gelegenheit schenkt, vom Neuen anzufangen. Y les bendijo con una promesa, con una declaración. Segnete sie mit einer Verheißung. Dice Dios, en cuanto a ustedes, sean fecundos y multiplíquense, sí, multiplíquense y llenen la tierra. Ja. Und ihr seht zu, dass ihr viele Nachkommen habt, bevölkert die Erde. Ven otra vez, el principio de Dios es el mismo como en el jardín de Edén. Seht ihr, das Prinzip Gottes ist genau das gleiche, wie es im Garten Eden war. Que comienzan aquí y que expanden hacia afuera. Sie fangen hier an und sie sollen sich über die ganze Erde verbreiten. Para que la tierra sea llena. Die Erde sollte voll sein. ¿Y qué pasó? Und was geschah dann? Ya unos versículos después leemos lo que las personas dicen entre sí. Schon nur einige Bibelverse nach diesem Text, den wir hier gesehen haben, dann hören wir, was die Leute miteinander reden. Luego dijeron, construyamos una ciudad con una torre que llega hasta el cielo, y de este modo nos haremos famosos y evitaremos ser dispersados por toda la tierra. Also die Menschen sagten untereinander, los, bauen wir eine Stadt und einen Turm, der bis an den Himmel reicht. So werden wir uns einen Namen machen und verhindern, dass wir uns über die ganze Erde zerstreuen. Dios dijo, expándense y llenen la tierra. Gott sagte, breitet euch aus, nehmt die ganze Erde ein. Y ellos dijeron, no queremos expandirnos. Und sie sagten, nein, wir wollen uns nicht verlieren. Queremos Ausdehnen. edificar una ciudad y construir una torre Wir wollen eine Stadt bauen, wir wollen einen Turm bauen. que llega hasta el Er cielo. soll bis in den Himmel reichen. Querían ser Dios de su propio destino. Sie wollten Gott ihres eigenen Schicksals sein. Y otra vez desecharon el camino de Dios para caminar su propio camino. Und so haben sie wieder Gottes Weg für sich verworfen, um ihren eigenen Weg zu gehen. Entonces, a consecuencia de eso, fueron expulsados otra vez de esta tierra prometida que Dios Also, tenía para ellos. Wurden sie wieder aus diesem Land herausgeworfen, das Gott für sie eigentlich vorbereitet En hat. esta vez fue en cuanto Dios confundió su idioma Und das geschah dann, als Gott ihre Sprache verwirrte, para que ya no se entendieron más entre ellos. damit sie sich nicht mehr untereinander verstehen würden. Dice en Génesis 11:8, de esta manera el Señor los dispersó desde allí por toda la tierra y por lo tanto dejaron de construir toda la ciudad. 1. Mose 11,18 heißt es, so zerstreute Jahwe die Menschen von dort aus über die ganze Erde und sie mussten aufhören, die Stadt zu bauen. Ahora, esto es lo que sucedió en el ámbito físico sobre el mundo. Also das ist, was im physischen Bereich, sichtbaren Bereich auf der Welt geschah. Había una partición de personas y ellos fueron dispersos por el mundo de acuerdo a sus propios idiomas. Die ganze Bevölkerung wurde aufgespalten und verteilt, je nach ihren Sprachen, die sie hatten. Pero lo que no leemos en esa historia y recién tenemos el cuadro más completo después en la Biblia, Aber was wir in dem Moment nicht in dieser Geschichte lesen, aber später uns offenbart wird in der Bibel, es que en este momento también hay un cambio en el ámbito espiritual. es gibt in diesem Moment auch eine Veränderung im geistlichen Ambiente. Fíjense lo que dice en Deuteronomio 32, 8 y 9. Also 5. Mose 32, 8 und 9 sagt es dann Folgendes. Cuando el Altísimo asignó territorios a las naciones, cuando dividió la raza humana, fijó los límites de los pueblos según el número de su corte celestial, pues el pueblo de Israel pertenece al Señor y Jacob es su posesión más preciada. Da heißt es in 5. Mose 32, als der Höchste Nationen einsetzte, als Adams Kinder verteilte,
bestimmte er die Grenzen der Völker nach der Zahl der Söhne Israels. Der Anteil Jahwes ist sein Volk, Jakob ist sein Erbbesitz. Entonces, aquí tengo que explicar algunas cosas. Ich möchte hier etwas erklären. Lo que pasó después de este Torre de Babel no fue solamente que cada persona fue, o sea, que cada tribu fue dividido de acuerdo a su idioma. Also was ich hier erklären möchte, ist, dass nach dieser Sprachenverwirrung in Babel nicht nur die Leute in Gruppen aufgeteilt wurden, je nach Sprache, Sino que fueron entregados a dioses menores para que los dioses menores gobiernan sobre ellos. sondern hier wurden die Volksgruppen auch Untergöttern, um das mal so zu sagen, zugeteilt, damit sie über die herrschen würden. Quizás es un nuevo pensamiento, pero eso es algo bien bíblico que pasó en este momento. Vielleicht ist das etwas ein neuer Gedanke, aber kann man biblisch begründen. También explica, nos ayuda a explicar cómo el mundo está en la condición de que está hoy. Und das hilft uns auch ein bisschen zu verstehen, warum die Welt so läuft, wie sie im Moment gerade läuft. Ahora, los traductores de la Biblia tenían obviamente muchos problemas de traducir este versículo. So, die Übersetzer der Bibel haben wahrscheinlich, wie es mir scheint, ziemlich Schwierigkeiten gehabt, diesen Text, spezifischen Text zum Beispiel, richtig zu übersetzen. Si volvemos hacia este versículo, dice, fijó los límites de los pueblos según el número de su corte celestial, dice en esta traducción. En la traducción alemán dice que lo dividió de acuerdo a los hijos de Israel. Aber hier in der deutschen Version heißt es zum Beispiel, er hat die Grenzen der Völker nach der Zahl der Söhne Israels gemacht. Y Das ist ein Unterschied. en español también hay algunas traducciones que dicen de acuerdo a los hijos de Israel. Auch in Spanisch gibt es einige Übersetzungen, die genau dieses rüberbringen, also dass die Nationen, die heidnischen Nationen so eingeteilt wurden, je nach den Stämmen Israels. Pero no quiero entrar en los detalles, pero la traducción más antigua y más conciso dice lo siguiente. Also die älteste Übersetzung, die ältesten Texte, die man hat, die sagen Folgendes. Que fueron divididos de acuerdo a los hijos de Dios. Dass die Nationen eingeteilt wurden nach den Söhnen Gottes. Y los hijos de Dios es un término especial que habla que la Biblia utiliza para ángeles. Und die Söhne Gottes ist ein Begriff, den die Bibel braucht für Engel zum O Beispiel. sea, para potestades espirituales creados por Dios. Für geistliche Mächte, die von Gott geschaffen wurden. Entonces, cuando las personas fueron divididas y después dispersos en toda la tierra, Als die Menschen also sich verteilten auf der ganzen Erde, la base fue de lo que ellos querían ir en su propio camino. dann war die Grundlage bei ihnen, sie wollten jeder ihren eigenen Weg gehen. Y Dios dice, ok, bueno, entonces vayan en su propio, a hacer sus propias cosas. Und Gott sagt, okay, jetzt könnt ihr mal euren eigenen Willen Pero yo durchführen, no voy con ustedes. aber ich werde nicht vor euch herziehen. Y si tanto desean adorar a otros dioses, Und wenn ihr so sehr unbedingt andere Götter anbeten wollt, les voy a entregar a lo que ustedes anhelan. dann werde ich euch dem ausliefern, was ihr eigentlich wollt. Entonces, y dice que él se quedó solamente con una pequeña parcela. Und da heißt es, dass Gott eigentlich nur einen kleinen Teil der Menschheit zurückbehielt. Dice que Jacob es su posición más preciada. Das heißt, dass Jakob sein bestes Teil, sein auserwähltes Teil war. Entonces todo el mundo iba a ser desheredado de todas las promesas, o sea, quitado del jardín de Dios, de la So. tierra prometida. Die ganzen Nationen würden also aus dieser Verheißung eines Garten Gottes herausgenommen werden. Y que Dios iba a comenzar con un hombre y con una familia, Und Gott würde mit einem Menschen, mit einer Familie anfangen, a restaurar otra vez su jardín. um seinen Garten wiederherzustellen. Yo digo eso porque es importante para nosotros honrar a Dios de esta forma. Ich sage das deswegen, weil es ist für uns wichtig zu verstehen, dass wir auf diese Art und Weise Gott ehren und anbeten sollen. Porque vemos que en la Biblia una y otra vez, si las personas insisten desecharse del gobierno de Dios, Dios les da lo que, en algún momento Dios les da lo que quieren. Wir müssen das verstehen. Wir können das in der Bibel, durch die ganze Bibel finden. Wenn es Leute gab, die persistent darauf bestanden, ihren eigenen Weg zu gehen, dann gab Gott sie ihren eigenen Weg preis. Pero el principio es que este camino nunca
termina donde las personas piensan que termina. Aber die Tatsache ist, dass dieser eigene Weg niemals da endigt, wo wir Menschen denken, dass er endigen wird. Vemos que este principio obrando en la vida de Faraón. Zum Beispiel dieses Prinzip können wir im Leben von Pharao erkennen. Cuando Moisés le fue a él y dijo, Dios ha dicho, deja que mi pueblo se vaya. Als Mose zu Pharao geht und er sagt zu Pharao, Pharao, lass mein Volk ziehen. Dice que Faraón endureció su corazón. Und dann heißt es, Pharao, der verhärtete sein Herz. ¿Quién es Dios? Nun, wer ist Gott, sagt Yo er. quiero mis esclavos. Ich will meine Sklaven haben. Fue una decisión que él hizo. Das war eine Entscheidung, die er traf. Otra vez, por el pasar de este proceso, Moisés le dijo la misma cosa, deja mi pueblo ir. Und immer wieder sagte Moses zu Pharao, lass mein Volk ziehen. Y una y otra vez, él endurece su corazón. Und einmal und noch einmal verhärtet Pharao sein Herz. Y llega el momento en la historia donde dice que Dios endureció el corazón de Faraón. Und dann kommt der Moment, wo es in der Bibel heißt, Gott verhärtete das Herz von Pharao. Es como que él escogió su camino Es ist so, wie wenn Pharao seinen Weg sucht, y auswählt, hasta que Dios le entregó a este camino bis Gott sagt, so gut, dann fährst du jetzt auf diesen Weg. para que sufra todas las consecuencias que trae este camino. Und du wirst alle Folgen, die dieser Weg mit sich bringt, die wirst du selber auslöffeln. Y a consecuencia de que Dios le endureció el corazón de Faraón, él tuvo que sufrir la muerte de su hijo mayor. Und deswegen, weil er seinen eigenen Weg wählte, musste er den Tod seines ältesten Sohnes erleben. Vemos este mismo principio cuando Israel está en el desierto. Und wir sehen, das gleiche Prinzip funktioniert, als Israel in der Wüste war. Y Dios le está diariamente le está dando comida de forma de maná, como pan que caía del cielo para que ellos recogen y comen. Und Gott gab ihnen täglich ihre Speise in Form von Manna, das jeden Morgen fiel. Pero ellos no querían más maná. Aber dann wollte das Volk Israel irgendwann nicht mehr Manna essen. Dijeron, estamos hartos de maná. Sagten, wir sind schon satt von Manna. Queremos carne. Wir wollen Fleisch essen. Carne es lo que queremos. Fleisch ist, was wir wollen. Y es como que Dios dice, sí, mira, les estoy llevando a un lugar donde hay de todo para disfrutar. Und es ist so, wie wenn Gott sagt, Leute, ich bringe euch doch in ein Land, wo es alles gibt, was ihr genießen könnt. No, pero yo quiero carne. Nein, aber ich möchte Fleisch und zwar jetzt haben. Pero es que mi provisión para el desierto no es carne, sino que es maná. Nun sagt Gott, aber meine Versorgung für die Wüstenzeit ist nicht Fleisch, sondern Manna. Carne. Ich habe Fleisch gesagt. Tú eres el Dios que responde a oraciones. Du bist doch der Gott, der Gebete Y beantwortet. yo pedí por carne. Und ich wollte Fleisch haben, ich habe um Fleisch Yo gebeten. quiero carne y lo quiero ahora. Ich will Fleisch und zwar sofort. Y mira cómo Dios responde. Und schaut mal, wie Gott antwortet. Me recuerda un poco como un padre que cuando una familia tiene un viaje largo, Und ich un viaje erinnere largo, mich, das ist so, wie wenn du mit deiner Familie auf einer langen Reise im Auto sitzt y los chicos están peleando Und die en el asiento trasero und die Kinder streiten sich auf dem Rücksitz y se aguanta por un tiempo, und man hält das eine Zeit lang aus. pero después les viene hasta aquí al papá Aber irgendwann ist dem Vater das Maß voll. y mientras está manejando está tratando de traer orden al asiento trasero. Und während er fährt, versucht er da hinten mit einer Hand Ordnung zu schaffen. Mira lo que Dios dice entonces en respuesta a ellos. Schaut mal, was Gott hier antwortet. Él dice, van a comer carne, Gut, ihr werdet Fleisch essen. pero no lo comerán solo un día, Aber ihr werdet nicht nur einen Tag Fleisch Ni essen. dos. Auch nicht 2. ni 5, Auch nicht 5. ni 10, Auch nicht 10. ni 20, Auch nicht 20. sino todo un mes. Sondern einen ganzen Monat werdet ihr Fleisch Hasta que fressen. los salga por las narices Bis y euch los das provoque Fleisch náuseas. zur Nase raushängt und bis ihr euch übel wird vor lauter Fleisch. Así van a comer carne. So werdet ihr Fleisch essen. ¿Entienden? Ellos decidieron su camino Versteht ihr? Sie hatten ihren Weg selber bestimmt. y llegó el momento que Dios les impulsó por este camino. Und dann kommt es so weit, dass Gott dich sogar auf deinen eigenen Weg noch anschiebt. Eso también encontramos en el Nuevo Testamento. Genau dieses Prinzip finden wir auch im Neuen Testament. En cuanto a personas que han decidido a vivir en la perversidad. Zum Beispiel bei Leuten, die sich entschieden haben, auf dem Weg der Perversion zu leben. Leemos en Romanos 1, 24 y 25. Por eso Dios
los entregó. O sea, antes de eso, en los versículos anteriores está diciendo que ellos decidieron tirar la autoridad de Dios y el plan de Dios en cuanto a su sexualidad y buscaron otra cosa. Zum Beispiel, hier gibt es eine Menschengruppe in der Bibel, in Römer, es wird hier erwähnt, die ihren eigenen Weg in Bezug auf ihr sexuelles Leben gewählt hatten. Und Gott spricht zu ihnen und sagt, Por eso Dios los entregó a los malos deseos de sus corazones, que conducen a la impureza sexual, de modo que degradaron sus cuerpos los unos con los otros. Cambiaron la verdad de Dios por una mentira, adorando y sirviendo a los seres creados antes que al Creador, a quien es bendito por siempre. Amén. darum hat Gott sie den Begierden ihres Herzens ausgeliefert. Er hat sie ihren Unsittlichkeit überlassen, sodass sie ihren eigenen Körper schändeten. Sie vertauschten die Wahrheit Gottes mit der Lüge. Sie beteten die Geschöpfe an und verehrten sie anstelle des Schöpfers, der doch für immer und ewig zu preisen ist. Amen. Entienden, el sexo es un producto del jardín de Dios. Versteht ihr? Sex ist ein Produkt aus dem Garten Eden. Es algo maravilloso que Dios ha creado Das ist etwas Wunderbares, eine Schöpfung Gottes. para que dos personas viviendo dentro del pacto del matrimonio Damit zwei Personen, die innerhalb vom Ehebund leben, disfrutan dentro de su jardín. damit sie innerhalb von ihrem eigenen Garten genießen können. Pero las personas vienen y dicen, yo no quiero eso. Aber die Leute kommen und sagen, ich möchte das nicht. Yo quiero sexo ahora Ich will Sex und zwar jetzt y con la que quiero. und mit der, die ich will. Y Dios dice, mira, estoy preparándote un jardín y lo vas a disfrutar al máximo. Und Gott sagt, hör mal her, ich habe einen Garten für dich bereit und du wirst den vollen Genuss in diesem Garten haben. Yo no quiero esperar, lo quiero ahora. No, ich will nicht warten, ich will das jetzt haben. Pero mi hijo, tengo algo mejor para ti. Aber mein Sohn, ich habe etwas Besseres für dich vorbereitet. ¡Sexo! Sex will ich! ¡Quiero sexo! Ich will Sex haben! No tan fuerte, estamos en la iglesia. Nicht so laut reden, wir sind in der Kirche. Entonces llega el momento en que Dios dice, bueno, entonces yo les entrego a esas pasiones. Und dann kommt dieser Moment, wo es heißt, wo Gott sagt, gut, ihr wollt das haben, ich lasse euch in euren Gelüsten, überlasse ich euch. Y eso es lo que encontramos en ese tiempo después de Babel. Und das ist, was geschah nach dieser Zeit in Babylon. Dios les entregó a dioses inferiores. Gott überließ die Nationen niederen Göttern. Y él dijo, yo me quedo con una familia, Und er sagt, ich halte mir eine Familie daraus. con un solo hombre, Mit einem einzigen Menschen, con una sola pareja mit einem einzigen Ehepaar y con un pedacito de tierra. und mit einem kleinen Stückchen Land. Él dijo, el resto pueden tener, Und er sagt, llévanlo. den Rest könnt ihr haben, könnt ihr machen, was ihr wollt. Es como una semilla que Dios mantuvo de su presencia y de su vida, Das war wie so ein Samenkern von seiner Gegenwart und von seinem Leben. que sería como el jardín de Edén, Das würde wie ein Garten Eden wieder funktionieren. pequeño, Klein fängt es an, pero con orden aber mit Ordnung y con propósito, und mit einer Absicht. para que al pasar del tiempo y el Damit- crecimiento Wenn die Zeit vergeht, Wachstum geschehen würde y la multiplicación und es würde Vermehrung geben. iba a llenar la tierra. Die Vermehrung würde die ganze Welt einnehmen. Entonces llegamos al tercer escenario, que es Israel. Und dadurch kommen wir jetzt zum dritten Szenario, das ist Israel selber. Esta tierra sería el nuevo jardín Dieses Land würde der neue Garten y sein. esta familia serían los nuevos administradores de este jardín. Und diese Familie wären die neuen Verwalter dieses Gartens. Y Dios le dijo, cuando le llamó a Adán, él dijo, a través de ti todas las familias de la tierra serán benditas. Und Gott hatte zu Abraham gesagt, durch dich werden alle Nationen der Erde gesegnet sein. Y por eso Dios dice, salga de tu familia, salga de donde estás y váyate a la tierra que yo te voy a Und mostrar. deswegen sagt er, zieh mit deiner Familie aus diesem Land raus und geh in das Land rein, das ich dir zeigen werde. Y en el momento que Abraham llega ahí, lo primero que Dios le dice, Und an dem Moment, wo Abraham dann da ankommt, das Erste, was Gott ihm sagt, dice en Génesis 2:7, allí el Señor le apareció a Adán y le dijo, yo le daré esta tierra a tu descendencia. Entonces Abraham erigió un altar al Señor porque se le había aparecido. und dann heißt es in 1. Mose 12, Vers 7, dort ließ sich Jahwe von Abraham sehen und sagte zu ihm, dieses Land will ich deinen Nachkommen geben. Da baute Abraham an dieser Stelle einen Altar für Jahwe,
der ihm erschienen war. Y eso es un patrón que vemos. Und das ist so ein Verhaltensmuster, das immer wieder vorkommt. Una y otra vez leemos que Dios le promete, mira Abraham, esto por todas, por tanto que existe la tierra, el mundo, esta tierra les pertenece a ustedes. Und Gott sagt, solange diese Welt bestehen wird, dieses Land gehört euch. Y una y otra vez Abraham recibe las promesas Und einmal und noch einmal werden Abraham diese Verheißungen bestätigt. y responde construyendo un altar. Und seine Antwort ist dadurch, dass er einen Altar baut. ¿Entienden lo que está haciendo? Versteht ihr, was er tut? Está cuidando su jardín. Er behütet seinen Garten. Está tomando las promesas de Dios y lo está incorporando. Er nimmt die Verheißungen Gottes und baut sie ein. Y está creando un altar y diciendo, sí, Señor, este camino es el cual voy. Und er baut einen Altar und sagt, ja, dies ist der Weg, den ich gehen werde. Todo lo que Él tiene son dos pequeñas promesas. Er hat nur zwei kleine Dinge, zwei Verheißungen. Tu familia será de bendición para todas naciones Deine Familie wird ein Segen für die ganzen Nationen y esta sein. tierra será tuya. Und dieses Land wird dir gehören. Y cuando Abraham muere, Und als Abraham dann starb, todo lo que él recibió de parte de esta promesa, alles, was er von dieser Verheißung bekam, todo lo que fue suyo de toda la tierra que Dios le había prometido, alles, was sein war von dem ganzen Landstück, das Gott ihm verheißen hatte, fue nada más que el sepulcro que él compró para que su esposa y él sean enterrados. von dem allen blieb nicht mehr übrig als nur die Grabstätte, in der er und auch seine Frau begraben werden würden. Pero sus vidas fueron una semilla. Aber ihr Leben selbst war wie ein Samenkern. Y Dios al pasar del tiempo fue fiel para cumplir sus promesas. Und durch die ganze Zeit war Gott treu mit ihnen, um seine Verheißungen zu erfüllen. Y habían profetas que hablaban de una semilla de Abraham que habría de venir. Es gab Propheten, die sprachen zum Beispiel von einem Samen, der von Abraham abstammen würde. Que iba a ser el cumplimiento de la promesa de Dios con Abraham. Das würde die Erfüllung sein der Verheißung, die Gott dem Abraham gegeben hatte. Que por medio de él todas las familias del mundo serían Dass bendecidas. durch diesen Nachkommen alle Familien der ganzen Welt gesegnet sein würden. Isaías, por ejemplo, dice acerca de Jesús, el aumento de su soberanía y de la paz no tendrá fin. In Jesaja 9, Vers 7 heißt es, seine Macht reicht weit und sein Frieden hört nicht auf. ¿Entienden el concepto del aumento de su gobierno no tendrá fin? Seht ihr also, hier sagt es, das Zunehmen seiner Herrschaft wird kein Ende haben. Me encanta este cuadro porque dice que comienza bien pequeño, Es gefällt mir dieses Bild, das hier beschrieben wird. Es fängt immer klein an, pero va multiplicando, aber es wird multipliziert, es wächst. multiplicando, aumentando. Es wird größer, Y nimmt nunca va a zu dejar. und es hört nicht auf zu wachsen. Ahora vivimos 2000 años después Jetzt leben wir 2000 Jahre nach diesem Punkt y el gobierno de Jesús sigue aumentando sobre la tierra. und die Herrschaft Jesu nimmt zu auf dieser Welt. Dios dice, el Padre dice al Hijo, o sea, Dios Padre dice a Jesús en Salmos 2:8, pídeme y como herencia te entregaré las naciones, tuyas serán las confines de la tierra. In Psalm 2, Vers 8 heißt es dann, sprich mich nur an und ich gebe dir Völker, ja die ganze Erde zu deinem Besitz. Entonces el propósito de Dios, aun al entregar las naciones a sus caprichos, siempre fue de ganarlos otra vez. So, wenn Gott die Nationen auch anderen Göttern übergab, die Absicht war immer, sie wieder einzunehmen. Así llegamos al último escenario. Und so kommen wir jetzt zum letzten Szenario. Es la iglesia, lo que nació después de que Jesús volvió al cielo. Und das ist die Gemeinde. Das ist das, was geboren wurde, nachdem Jesus wieder zum Himmel gefahren Y ist. aquí nos encontramos nosotros. Und hier befinden wir uns. Hier finden wir uns selber. Y eso es una palabra entonces para nosotros. Und dies ist ein Wort für uns. Mediante su divino poder, Dios nos ha dado todo lo que necesitamos para llevar una vida de rectitud. Todo esto lo recibimos al llegar a conocer a aquel que nos llamó por medio de su maravillosa y gloria excelencia. Y debido a su gloria y excelencia nos ha dado grandes y preciosas promesas. Da heißt es, in seiner göttlichen Macht hat er uns alles geschenkt, was wir zu einem Leben in liebevoller Ehrfurcht vor Gott brauchen. Er hat uns den erkennen lassen, der uns Kraft seiner Herrlichkeit und Wundermacht berufen hat.
Auf diese Weise hat er uns die allergrößten und wertvollsten Zusagen gegeben. Dice, Dios nos ha dado todo lo que necesitamos para vivir. Hier heißt es, dass Gott uns alles gegeben hat, was wir zum Leben brauchen. Es su provisión por Das nosotros. ist seine Versorgung für uns. Él ha preparado un jardín en el cual podemos entrar. Er hat einen Garten vorbereitet, in dem wir einziehen können. Todo está listo. Es ist alles bereit. ¿Cómo entramos en este jardín? So, und die Frage ist, wie treten wir jetzt in diesen Garten ein? Dice que Él nos ha dado sus grandes y preciosas promesas. Da heißt es, dass er uns die allergrößten und wertvollsten Zusagen gegeben hat. O sea, la vida en plenitud Einmal das Leben in seiner ganzen Fülle. encontramos dentro de las promesas de Dios para nosotros. Das Leben in seiner ganzen Fülle finden wir innerhalb der Verheißungen, die Gott für sein Volk gegeben hat. Für uns. Esto es la tierra prometida Das que Él ha ist das preparado verheißene para Land, nosotros. das Gott für uns vorbereitet hat. Y dice además en el siguiente versículo, esas promesas hacen posible que ustedes participen de la naturaleza divina y escapen la corrupción del mundo causada por los deseos humanos. Und dann heißt es weiter, dadurch hat er nämlich versprochen, dass ihr Anteil an seiner göttlichen Natur bekommt. Ihr seid ja dem Verderben entflohen, dem diese Welt durch ihre Leidenschaft verfallen ist. La provisión de Dios se encuentra en sus promesas. So, die Versorgung Gottes finden wir in den Verheißungen. Y las promesas, o sea, este lugar, este jardín se llama la naturaleza divina. Und dieser Garten heißt jetzt die göttliche Natur. El mundo es un desierto Die Welt ist wie eine Wüste. y los deseos humanos prometen mucho, pero al final siempre dejan vacío. Und die Wünsche, die ein Mensch hat, die versprechen dir zwar sehr viel, aber letztendlich lassen sie dich immer leer dastehen. Pero Dios nos invita a entrar en su jardín Aber Gott lädt uns ein, in seinen Garten einzutreten. a través de Jesús. Und zwar treten wir in seinen Garten ein durch Jesus. Jesús es la entrada a todas las promesas de Dios. Jesus ist der Eintritt zu allen Verheißungen Gottes. Esto es nuestro jardín. Und das ist unser Garten. Esto es la tierra prometida. Das ist prometida. das verheißene Land für uns. Entonces vamos a mirar a nada más que una promesa que Dios nos da. Und wir wollen uns jetzt nur eine einzige Verheißung ansehen, die Gott uns gibt. Es la promesa de la salvación. Und das ist die Verheißung der Errettung. Entonces la promesa que Dios da es lo siguiente. So, die Verheißung, die Gott gibt, ist folgende. En Romanos 10:9 dice, si confiesas con tu boca que Jesús es el Señor y crees en tu corazón que Dios le levantó de entre los muertos, serás salvo. Hier heißt es in Römer 10, wenn du mit deinem Mund bekennst, dass Jesus der Herr ist und in deinem Herzen glaubst, dass Gott ihn aus den Toten auferweckt hat, dann wirst du gerettet. Es una promesa de salvación, Das ist eine Verheißung der Errettung. pero no es para todos. Aber die ist nicht für alle. Es para los que cumplen los requisitos de esta promesa. Sie trifft nur auf diejenigen zu, die auch die Bedingungen dazu erfüllen. Los que confiesen con la boca Jesús es el Señor. Sie müssen nämlich mit ihrem Mund bekennen, dass Jesus der Herr ist. Y los que creen en el corazón que Dios lo levantó de los Und muertos. sie müssen in ihrem Herzen dabei glauben, dass Gott seinen Sohn Jesus von den Toten auferweckt hat. La salvación es la entrada al jardín que Dios ha preparado. So, die Errettung ist der Einzug, der Eingang in den Garten, den Gott für uns vorbereitet hat. Y hay algo que podemos hacer juntos. Und ein Ding können wir gemeinsam machen. La parte de confesión es algo que podemos declarar juntos. Nun zum Beispiel das Bekenntnis, das können wir zusammen machen. Jesús es el Señor. Jesus ist der Herr. Es algo muy sencillo para decir, Das ist etwas ganz Einfaches, das man sagen kann. pero antes que lo digamos todos juntos, quiero que reflexionas un poco de las consecuencias de este dicho. Aber bevor wir das nun alle zusammen sagen wollen, möchte ich, dass wir kurz darüber nachdenken, was bringt das für Konsequenzen mit sich. Porque los historiadores dicen que habían un dicho común utilizado en el Imperio Romano. Man sagt, die Geschichtsschreiber sagen, dass es so ein Sprichwort im römischen Reich gab. Que decía César es el Señor. Es wurde gesagt, Cäsar ist der Herr. O sea, ellos tenían una cultura y una religión donde ellos adoraban al emperador. Die Römer hatten nämlich eine Kultur und eine Religion, in der der Kaiser verehrt wurde.
Y entonces cuando se saludaron la gente decían, César es el Señor. Und wenn die Leute sich untereinander grüßten, sagten sie, Cäsar ist der Herr. Es algo parecido a lo que los alemanes, los nazis implementaron en Alemania durante esa época de los nazis. Das ist etwas Ähnliches, was die Nazis in Deutschland installierten, als Hitler regierte. Como saludo, ellos decían Heil Hitler. Wenn sie sich begrüßten, sagten sie, Salva a Hitler. Yo voy a Heil Hitler. traducir, sí. Y eso básicamente es una exaltación de Hitler. Ja, das ist praktisch eine Verehrung, eine Anbetung an Hitler. O sea, prácticamente decían que Hitler sea exaltado. Eso es la declaración que ellos hacían. Sie sagten mit anderen Worten, Hitler sei erhöht. Das ist eine Art und Weise der Verehrung, die sie ihm brachten. Entienden que es más que solamente un saludo. Das ist mehr als nur ein Gruß. Si alguien te lo decía en aquella vez Wenn jemand dir das in der damaligen Zeit sagte y tú no estabas nada convencido de Hitler, und du warst nicht damit einverstanden, ¿cómo vas a responder? wie würdest du dann reagieren? No. Sánalo tú. Así, no ibas a responder y enseguida ibas a ver algo acerca de ti. Und du würdest irgendwie komisch reagieren, man würde dir das ansehen und du würdest das nicht so sagen können. Entonces fue mucho más que solamente un saludo, Und da war das mehr als nur ein Gruß. fue una declaración de alianza Das war eine Erklärung, dass du mitgingst damit, in diesem Bund auch standst. y también una declaración que tú te sometías a su gobierno. Und das war eine Erklärung, dass du dich auch diesem Regierung unterstelltest. Entonces es en ese sentido que ahora Juan está diciendo, tú dices con tu boca, declaras con tu boca, Jesús es el Señor. Also in diesem Sinn sagst du jetzt mit deinem Mund, bekennst du, Jesus ist der Herr. Y para las personas a los cuales él estaba escribiendo, eso les podría costar la vida. Und diejenigen, die das sagten, früher in der damaligen Zeit, denen konnte das Leben kosten. Tenían que analizar bien si eso es algo que querían hacer. Sie mussten sich das überlegen, wollen wir das wirklich sagen? Y te pregunto a ti, si esto cuesta tu vida, Und das möchte ich dich fragen. Wenn dir das Leben kostet, ¿estás dispuesto a hacer esta declaración? bist du dann immer noch bereit, diese Erklärung zu geben? Entonces sí decimos juntos ahora, Und dann wollen wir jetzt zusammen sagen, Jesús es el Señor. Jesus ist der Herr. Jesús es el Señor. Jesus ist der Herr. Jesús es el Señor. Jesus ist der Herr. Ya tenemos la mitad de los requisitos para recibir esta promesa. So, jetzt haben wir die Hälfte der Bedingungen erfüllt, um diese Verheißung jetzt zu bekommen. Y la otra mitad es creer en tu corazón. Die andere Hälfte besteht darum, dass wir mit dem ganzen Herzen dabei glauben, Que Dios le resucitó a Jesús de los muertos. dass Gott ihn von den Toten auferweckt hat. Y eso es algo mucho más difícil de identificar que una declaración con la boca. Und das ist schwerer, das zu identifizieren, ob das wirklich so gemeint ist, als diese einfache Erklärung, die wir mit dem Mund machen. Porque yo no sé lo que está en tu Denn corazón. ich weiß ja nicht, was in deinem Herzen ist. Y lo más interesante es que tú mismo no sabes lo que está Und en tu das corazón. Interessante dabei ist, du weißt ja nicht einmal selber, was in deinem Herzen ist. Por eso el salmista dice, escudriña mi corazón. Deswegen sagt der Psalmist, Herr, prüfe mein Herz. Porque hay algo que está escondido dentro de nosotros. Denn es gibt da etwas, was in uns versteckt ist. Que solamente Dios puede revelar. Das kann nur Gott offenbaren. Entonces, ¿cómo puedo saber que yo creo en mi corazón que Dios le levantó a Jesús de los Und muertos? so, wie kann ich jetzt wissen, dass ich tatsächlich glaube, dass Gott ihn von den Toten auferweckt hat? Si yo mismo no sé lo que realmente está en lo más profundo de Wenn mí. ich nicht einmal selber weiß, was bei mir in der Tiefe meines Herzens vorhanden ist. Y Jesús dice, por los frutos les conocerás. Nun, Jesus sagt, weißt du, an den Früchten kannst du das einfach sehen. Si tú realmente crees con tu corazón, Wenn du von ganzem Herzen glaubst, vas a tener, tu vida va a cambiar. dann wird dein Leben sich verändern. Las cosas que tú deseas y anhelas van a ser diferentes. Das, was du wünschst, was du dir ersehnst, das wird sich verändern. Y vas a tener una nueva dirección en tu vida. Und du wirst eine neue Richtung in deinem Leben De entwickeln. repente te das cuenta las cosas que yo anhelaba y buscaba antes Und auf einmal wirst du sehen, diese Dinge, die ich vorher begehrte, ya no son más valiosos para die mí. sind für mich nicht mehr wertvoll. Esto es tu jardín Das ist dein Garten. y tú lo vas
regando y cuidando. Und den wirst du bewässern und bewahren. Y cuando salen los yuyos, Und wenn Kraut aufwächst, tú los tratas reconociendo y confesando pecados. du wirst dann damit umgehen, du wirst deine Sünden bekennen, du wirst diese Dinge rausholen aus deinem Leben. Y ahí el principio de multiplicación se va a dar en tu vida. Und dann wird das Prinzip der Vermehrung in deinem Leben eintreten. Y las cosas que comienzan muy pequeñas Und die Dinge, die sehr klein anfangen, van a aumentar. werden größer werden. Siga en el proceso. Also bleibt einfach in diesem Prozess. Siga confiando en Dios. Vertraut weiter dem Herrn. Hay mucho más promesas para descubrir. Es gibt außerdem noch viel mehr Verheißungen, die wir entdecken können. Hay promesas personales, Es gibt Verheißungen, die ganz persönlich für uns sind. promesas para el matrimonio, Persönlich auch, wollen wir sagen, auch für die Ehe gelten. promesas para la familia. Verheißungen für die ganze Familie, Mira el aumento del jardín. die damit zu tun haben mit dem Wachstum deines Gartens, der Ausbreitung deines Gartens. Hay promesas para la iglesia. Es gibt Verheißungen für die Gemeinde. Nosotros también tenemos un jardín que juntos cuidamos. Wir haben auch einen Garten, den wir gemeinsam pflegen. Y el salud de este jardín se refleja en el salud del jardín de cada persona Und die individualmente. Gesundheit unseres Gemeindegartens hat etwas damit zu tun, wie gesund jeder Garten von uns persönlich ist. Y vamos cuidando y administrando lo que Dios nos ha dado. Und wir verwalten und pflegen das, was Gott uns gegeben hat. Regando y trabajando la tierra. Wir gießen und bearbeiten den Boden Y vamos a experimentar multiplicación. und wir werden Vermehrung erfahren. Y las palabras de la Biblia van a volverse vivos para nosotros. Und die Worte, die wir in der Bibel finden, werden lebendig für uns werden. Entonces ahí donde estás te invito a que tú cierras tus ojos. Und ich lade dich jetzt ein, da wo du gerade bist, schließ deine Augen. Esto es el momento que Dios nos ha dado Dies ist der Moment, den Gott uns gegeben hat, para que Él busque lo que está realmente dentro de nosotros. damit das in uns sehen kann, was wirklich tatsächlich da ist. Hemos declarado, Jesús, tú eres Señor. Wir haben gesagt, Jesus, du bist der Herr. Con eso decimos, ya no quiero ir mi propio camino. Und damit haben wir gesagt, ich möchte nicht mehr meinen eigenen Weg Yo gehen. quiero lo que tú tienes para mí. Ich möchte das, was du für mich vorbereitet Yo hast. creo que el jardín que me preparaste es algo lindo y agradable. Ich glaube, dass diesen Garten, den du für mich vorbereitet hast, etwas Schönes ist, etwas Angenehmes. Y estoy dispuesto a esperar. Und ich bin bereit zu warten. Ahora es donde pedimos a Dios que Él mira nuestro corazón. Und das ist jetzt der Moment, wo wir sagen, wo wir sehen, dass Gott unser Herz sieht. Y si tú lo deseas, pídele a Él que Él deposita esta semilla de fe. Und wenn du das wünschst, dann sage jetzt zu Gott, bitte ihn, dass er diesen Samenkern des Glaubens in dich hineinsetzt, Para que tú puedes creer damit du glauben kannst, que Jesús fue el levantado de los muertos dass Jesus von por el den Padre Toten auferweckt wurde y que ahora vive para und dass siempre. jetzt für ewig lebt. Si tú quieres entrar en este jardín que Dios ha preparado para Wenn ti, du in diesen Garten Gottes eintreten willst, den Gott für dich vorbereitet hat, te invito a que oras esta oración. ich lade dich ein, bete mit mir. Jesús, Jesus, tú eres Señor, du bist der Herr. Señor de toda la tierra, Du bist der Herr der ganzen Erde. Señor de mi vida. Jesus, du bist der Herr meines Lebens. Gracias por el jardín que tú preparaste por Danke mí. für diesen Garten, den du auch für mich vorbereitet hast. Y yo recibo la promesa de la salvación. Und ich empfange die Verheißung der Errettung. Yo recibo la vida eterna. Ich empfange das ewige Leben. Es por medio de Jesús. Das geschieht durch Jesus Christus. Gracias que tú preparaste todo de antemano Danke, Herr, du hast alles vorbereitet. y lo recibo en fe. Und ich empfange das im Glauben. Gracias, Señor Jesús. Danke, Herr Jesus.